Ich mag nicht mehr, mir sagt es nichts mehr und darum ist das hier der richtige Zeitpunkt. Wir haben im letzten Jahr ziemlich einen durchgemacht und das hat hier bei jedem seine Spuren hinterlassen. Bei den einen ein bisschen mehr und bei den anderen ein bisschen weniger. Dass dieser Moment irgendwann wird kommen, war allen klar. Aber dass es so schnell geht, das hätte ich also nicht gedacht. Es ist ja so, Ende Jahr ist Schluss. Ich habe bei Volksrocks die besten 10 Jahre von meiner musikalischen Laufbahn erleben. Es war eine ganz geile Zeit. Aber mittlerweile gibt mir die Proberei und Social Media und Videodrehen einfach zu viel zu tun. Das kann ich nicht mehr beissen. Und darum habe ich jetzt einen Schlussstrich gezogen. Aber ich habe kein schlechtes Gewissen, weil ich habe einen tipptoppen, hervorragenden Nachfolger, Mattu. Jetzt bist du dran. Merci, Küre. Ich freue mich wie ein kleines Kind. Zuerst mal, Küre, danke vielmals für die 10 Jahre mit dir. Mega cool gewesen. Wir planen ein Abschiedskonzert und ihr erfahrt sicher mehr, sobald wir selber auch mehr wissen. Und jetzt wollen wir euch doch den Mattu noch ein bisschen genauer vorstellen. Salut zusammen, ich bin der Mattu Baume, bin 39 und wohne mit meiner Familie in Oberdorf bei Stanz im Kanton Nidwalden. Angefangen hat alles mit einer Anfrage bei einem gewissen Matthias Baumann von der Musikschule bei uns im Tal. Er tut dort Schlagzeug unterrichten und unser Kleiner, der Nevin, hat unbedingt Schlagzeug lernen. Also habe ich den mal kontaktiert. Und dann hat es das andere Gespräch gegeben und relativ schnell mal habe ich gemerkt, mit dem versteht man sich, cooler Cape. Und irgendwann habe ich gesagt, schau, vielleicht in 10 Jahren, wenn der Küre mal nicht mehr so macht, brauchen wir einen neuen Schlagzeuger, vielleicht. Ich habe es mega schön gefunden, der Mattu fragt mich an, hey, könnt ihr nicht Setliste haben vom Konzert von euch, vom Live-Konzert von der Mülli Hunziken? Ich übe gerne so zu Live-Sachen. Mir schon dann gedacht, Mama, engagiert. Ich habe den Sound mega cool gefunden und habe gedacht, ich frage einfach mal. Aber dass das so weit kommt, vor allem so schnell, das hätte ich nie gedacht. Im Februar 2024 ist die Küre ab der Bühne gefallen und hat sich die Hand gebrochen. Und dann sind wir vor einer riesen Herausforderung gestanden, weil wir sind mit in der Probe vom Album Entertainment und hatten keinen Schlagzeuger mehr gehabt. Und dann ist der Mattu ins Spiel gekommen. Ich habe Mattu erzählt, dass der Küre auch länger ausfällt und Mattu bietet mir an, ich übernehme sonst die Probe mit euch. Spätestens dann habe ich gewusst, der Mattu, das ist ein Glücksfall. Wir haben die Probe durchgezogen und ich habe mit jeder Probe gemerkt, wie es mir der Ärmel reinnimmt, wie es in dieser Band stimmt. Und ich bin selber ein riesen Volksrocks-Fan geworden. Und im Oktober durfte ich dann meinen ersten Gig spielen im Bündnerland, in Schlien. Und das hat riesig Spass gemacht. Am Mattu, seinem ersten Konzert im Bündnerland, ist er dahergekommen und hat ganz spezielle Schuhe dabei gehabt. Und zwar hat er auf dem einen Schuh unten an der Sohle hat er alle Songs, also die ganze Setliste drauf geschrieben gehabt. Und auf dem anderen Schuh hat er das Datum vom ersten Auftritt drauf gehabt. Und uns nur so gesagt, hat er noch Platz für noch mehr? Es war schon Ende Jahr klar, dass sich der Mattu und der Küre den Schlagzeugstuhl teilen. Wir hatten einen super Schlagzeuger und konnten einen super Schlagzeuger ersetzen. Ja, das ist wirklich ein Glücksfall. Ich bin der Mattu Baume und bin der neue Schlagzeuger von Volksrocks.